Hier gibt's die Antworten. Wer sind wir? Woher kommen wir? Und was machen wir eigentlich hier auf dieser Welt? Das sind Fragen, die sich Menschen von Anbeginn an stellen. Und vielleicht gehörst du ja auch dazu. Ich bin Nina und ja, seit ich klein bin, interessiere ich mich für diese Zusammenhänge. Wieso bin ich so, wie ich bin? Wieso fühle ich mich in Gegenwart von manchen Menschen gleich so vertraut und bei anderen denke ich, ja, die könnten eigentlich auch von einem anderen Planeten kommen? Eines Tages sagte mir ein Freund, das liegt daran, dass es 5 verschiedene Seelenalter gibt und 7 verschiedene Seelenrollen und empfahl mir, das Buch Archetypen der Seele von Wada Hasselmann und Frank Schmolke zu lesen. Inzwischen habe ich sämtliche Bücher der beiden Autoren gelesen und muss sagen, ich bin hellauf begeistert. Die Archetypenlehre sorgt für Verständnis für die Ereignisse in der Welt. Wer bin ich? Diese zentrale Frage beschäftigt den Menschen seit Anbeginn. Auf meinem Kanal, den ich Weißer Raum nenne, geht es um kollektive Anliegen der Menschheit. Und keine andere Lehre gibt so klare Antworten auf diese Frage wie die Archetypen der Seele. Die Archetypen benennen, was die eigene Seele ohnehin schon weiß. Wer sich darauf einlässt, dieses Instrument der Selbsterkenntnis zu nutzen, erblickt sich in einem klaren Spiegel. Hier und im Folgenden zitiere ich bereits die Autoren der Lehre, Wada Hasselmann, Frank Schmolke und die sogenannte Quelle. Es ist von mir vorgesehen, alle ihre Bücher vorzustellen, damit es dir leichter fällt, in die Lehre einzusteigen, wenn du das magst. Klicke auf den Link oben rechts und du kommst zur ersten Übersicht dieser Bücher. Archetyp meint in der ursprünglichen griechischen Wortbedeutung etwa so viel wie das von Anfang geprägte. Gemeint ist hiermit, welche Erfahrungsparameter wählt sich eine Seele vor dem irdischen Leben aus, um daran an Liebe und Erkenntnis zu wachsen. Es ist bitte nicht zu verwechseln mit den Archetypen von C.G. Jung, die einen psychologischen Ansatz enthalten und kein seelisches Modell sind. Die Quelle, die kausale Wesenheit, die diese Informationen an uns weitergibt, beschreibt nicht nur die Seele als Einzelnes, sondern auch das Schicksal unserer gesamten Menschheit als sogenanntes Seelenvolk auf seiner Reise in den Welten der Seele, die wiederum ein Teil des Allganzen sind. Es ist kein Glaubenssystem, keine esoterische Weltanschauung, sondern es handelt sich um äußerst präzise, inhaltlich und formal schlüssige Informationen, die überprüfbar sind und ganz konkreten Nutzen für den Einzelnen und die Einzelne haben können. Ein klar strukturiertes Siebener-System fächert dabei ein Wissen auf, das die gesamten Aspekte menschlicher Erfahrungen widerspiegelt. Näheres zu den 7 universellen Grundenergien erfährst du unter dem eingeblendeten Link. Du fragst dich vielleicht, wieso denn nur 7? Die Archetypen der Seele sind ganz bestimmt kein Schubladensystem, sondern es bestehen millionenfache Variationsmöglichkeiten des Seins. Jede Seele, jeder Mensch ist absolut unverwechselbar und einzigartig. Das dazugehörende persönliche Seelenmuster, die Matrix genannt, enthält wie ein Samenkorn das Abbild sämtlicher Entfaltungsmöglichkeiten. Vielleicht fragst du dich, ja, so eine Seelenlehre, das ist ja schön und gut, aber was habe ich denn davon? Menschen, die das Wissen bereits für sich entdeckt und vor allem im Alltag an sich und an anderen überprüft und angeschaut haben, sagen zum Beispiel Folgendes: Ich kann mich selbst viel besser verstehen. Ich habe endlich das Gefühl, richtig zu sein und habe zu mir gefunden. Endlich verstehe ich, was auf der Welt los ist. Endlich verstehe ich, wie mein Mann tickt. Seit ich die Angstmuster kenne, bin ich viel toleranter geworden. Ich empfinde das Gefühl von Trost und von Freude. Endlich habe ich eine stimmige Richtung gefunden. Oder wie jemand einmal von ganzem Herzen gesagt hat, es ist das erste Weltbild, das richtig hinhaut.
Und so wie mir ging und geht es inzwischen vielen Menschen, die sich für die Archetypenlehre interessieren. Es gibt zum Beispiel eine ganze Menge von Therapeuten, die inzwischen damit arbeiten, mit ihren Klienten. Andere Menschen benutzen es für die Erziehung ihrer Kinder. Und es ist auch recht praktisch für Partnerschaften, um sich besser zu verstehen. Die sogenannte Quelle, von der du hier auf meinem Kanal noch so das ein oder andere hören wirst, bezeichnet es übrigens als Erbrecht der Menschheit, über die seelischen Zusammenhänge informiert zu sein. Den beiden Autoren, Wada Hasselmann und Frank Schmolke, bin ich genauso wie die anderen Archetypenfreunde zu ganz, ganz großem Dank verpflichtet. Denn sie haben ihr Leben dieser Lehre gewidmet. Seit den 1980er Jahren forschen sie an diesem Thema. Und nun wird es langsam Zeit, nachdem sie viele Bücher geschrieben und Tausende von Matrizes ermittelt und viele, viele Seminare gegeben haben, sich langsam zurückzuziehen, und ihren Feierabend zu genießen. Die Quelle selbst wünscht sich nämlich inzwischen, dass ihre Lehre, die sie als vorerst abgeschlossen bezeichnet, über die verschiedensten Kanäle in die Welt getragen wird. Und so empfehle ich dir natürlich, die Bücher zu lesen und dich natürlich hier auf meinem Kanal umzuschauen, den ich als Ergänzung zu den Büchern verstehe. Ich wünsche dir eine gute Reise in die Welten der Seele